Wenn Sie durch diese Tür gehen, wird das Wertungssystem gestartet, das Ihre Spielweise überwacht und Ihre Fortschritte belohnt. Sie sehen es links oben. Natürlich bleibt es wie immer Ihnen überlassen, wie Sie Ihren Auftrag erledigen. Viel Glück. Okay, Leit, jetzt lauft des Wertungssystem. Des Gute is, mir spendigen noch Punkte, gell? So, was hammer do? Die Küch. Hey, mir kannst du's doch sagen. Meine Lippen sind versiegelt. Dieses Rezept wird seit Jahrhunderten vom Meister an seinen Schüler weitergegeben. Ich werde die geheime Zutat mit ins Grab nehmen, Mister. Der Chefkoch in de Jogginghosen. Aha. Ist es Salz? Nein, nein. Wofür halten Sie mich? Salz? Bitte. Ich, und das können Sie mir glauben, bin einer der besten Köche in dieser kulinarischen Einöde, die Sie Nation nennen. Sie kippen flüssige Butter. Ja, pass auf, jetzt muss ich, was sagt er dann? Blau, was heißt denn blau? War des gut? Sie maßen sich an. Do steht einer. Ich glaub, den Typen sollt ich net zu nah kommen. Benutzen Sie Ihren Instinkt, um interessante Objekte zu finden. Was hammer do? Oh, praktisch, ein Klo. Pass auf, Schlaftabletten. Ein Kontrollpunkt. Und ein Badewagen, geil. Aber zum Baden hammer aa kä Zeit. Grad e bissel schlecht. Ja, der Typ do, hä? Oh. Scheiße, muss ich aufs Klo? Du warst doch gestern zum Personenschutz eingeteilt, oder? Hast du mit dem Mädchen geredet? Kaum. Sie ist höflich, aber total in sich gekehrt. Sitzt nur da und starrt Löcher in die Luft. Mann, kleiner Bruder, der neue Boss ist knallhart. So, so, ja. Wie geschaffen für den Job. Gleich alle Zeugen wurden beseitigt. Niemand ahnt etwas von Ihrer Identität. Und niemand schöpft Verdacht wegen Ihrer Verkleidung. Gottes Willen, schön. Die arme Sau, gell? Jetzt hammer zwar Minuspunkte gekriegt, aber des is mir wurscht. Wie gesagt, auf Punkte spielen mir net. Die Leiche ist jetzt versteckt. Im Container ist noch Platz für eine weitere Leiche oder Sie selbst. Nein, Mann. Zu den Leichen steig ich net in den Container. Steht fest. Was wissen wir über sie? So gut wie gar nichts. Nicht mal der Boss, glaube ich. Die Jalousien öffnen. Ich hab neulich einen Blick auf die Akten geworfen, als ich Dienst hatte. Wir hatten ein Hoppa, wie schaut denn aus? Braucht e bissel Sonnenlicht? Schon, oder? Geht schon. Hey, tolle Aussicht. Ist mir noch nie aufgefallen. Oh, der kommt. Pass auf, do geht's oi. Ach so. Schlüsselkarte. Ja, ich schätz mal, die Schlüsselkarten hat er, hä? Deswegen is er blau. Da! Sieh zu, dass das nicht noch mal passiert, verstanden? So, mal her. Ich glaub, der vertragt kein Sonnenlicht. Das Teil ist ja total verstimmt. Wir sollten einen Klavierstimmer herbestellen. Ja, pass auf, jetzt gehn mer mal. Was treibt denn do schon? Ein Wüstling. Lebensmittel vergiften. Oh. Jetzt, mein ich, hab ich ihm die Suppen versalzen. Mal schauen, was er sagt. Ja, pass uff, der Chef probiert sei Suppen. Komisch. Das Aroma ist irgendwie anders. Hab ich zu viel Muskat rein? Nein. Es ist nur ein Unterton. Nur im Abgang. Ich glaab, der macht aa gleich en Abgang. Hab ich etwa einen, wie sagt man, Fehler gemacht? Ah, nein. Nein, das ist unmöglich. Ja, sag emol schön. Der hat noch grad en Fisch einigeworfe. Ich muss denselben Weg zurück. Mal sehen. Was zur... Was sagt er? Hat er e Problem? Nee, gut, oder? Jetzt nimmer. Un jetzt kannt ich mich als Koch verkleiden. Weiß ich net, bringt mir das was? Moment. Sie sind als Koch verkleidet und können sich im Erdgeschoss des Anwesens frei bewegen. Niemand im Anwesen wird Ihre Tarnung durchschauen. Aber tragen Sie keine sichtbaren Waffen, da diese Verdacht erregen. Schnauze, jetzt bin ich der Chefkoch. Den Typen leg ich erst mal auf Eis, gell? Dann bleibt er frisch. Messer und Radio tauschen. Lieber nix. Hier ist Alpha. Wurde der Truck auf Sprengstoff untersucht? Stellen Sie zwei Mann dafür ab und checken Sie die Schlucht. Vielleicht hatte der Fahrer einen Unfall. Over. Der Sicherheitschef. Ach so. Ein Kaffeesüchtiger. Haben wir gleich. Bin nämlich der berühmt-berüchtigte Suppenversalzer. Oh. Oh. Sodbrennen. Jetzt muss ich platzen. War wohl zu viel. Der Dünnschiss ruft. Haltet die Augen offen, Jungs. Ich muss dringend was mit der Security am Tor besprechen. Ja, Mann, die beste Ausrede war's nix. Da is noch einer. Also, mein Schuli. Ach, Scheiße. Haben wir ein Problem? Mein Magen. Muss mich setzen. Nur ganz kurz. Ja gut, Mann, das is ja nix Klo. Oh. Mein Gott, schön. Wart einmal. Da liegst du e bissel ungünstig. Da passt er gut rein. Okay, Leut, jetzt hab ich die Schlüsselkarten. Das heißt, ab in den ersten Stock. Diana, jetzt kommt der Chefkoch. Haben Sie genügend Punkte? Schalten Sie eine Killertechnik frei. Ein Blick in Ihr Notebook verrät Ihnen Ihre Punkte. Nein, ich mag nix. Und die nächste Freischaltung. Nähere mich der Zielperson. Sehr gut, 47. Vergessen Sie nicht, Diana hat sich das selbst zuzuschreiben. Sie hat uns verraten. Die Agency, den Kodex, alles, wofür wir stehen. Sie ist zu gefährlich, um sie am Leben zu lassen. Denken Sie daran, wenn Sie abdrücken. Ja, is gut. Diana, ich bin's. Der Koch des Hauses. Hey, vielleicht sollt ich erst mich duschen. 47. 47, bitte kommen. Ich soll sie töten. Warum haben Sie das getan? 47? Was ist los mit dem Ding? Wir alle haben unsere Grenzen. Selbst Sie, 47. Wir hatten einmal die Ehre. Diana, nein. Ich... Ich hätte Sie von den Ärzten wegholen sollen. Ich wusste, Sie würden es verstehen. Mist. Da stimmt was nicht. Das geht nicht lange gut. Die Zeit drängt. Noch haben Sie eine Chance. Im Bademantel. Da ist ein Brief. Fliehen Sie mit dem Mädchen. Verschwinden Sie, bevor Travis etwas merkt. Bitte. Sie darf nicht werden wie Sie. Versprechen Sie es. Ich verspreche es. Okay, Leit, Diana is erledigt. Un jetzt muss ich grad noch Fräulein Victoria finden. Die gute Frau. Ja, was haben se denn do schee? E Plattensammlung. Lauter Klassiker. Allerdings ohne Plattenspieler, schee. Sprinten. Laufen macht Krach und erleichtert es Ihren Gegnern, Sie zu orten. So, das nächste Wohnzimmer. Da is aa gemütlich. Agent 47 kann seine Gegner schnell und präzise ausschalten. Wie Sie sehen, haben Sie durch die Konzentration auf Ihre Gegner rasch Instinkt aufgebaut. Pass auf, Zielfeuern. Drehen Sie die Kamera, um den Gegner anzuvisieren, und arretieren Sie dann den Schuss. Tödlicher Schaden. Alle Gegner erledigt. Führen Sie jetzt den Angriff durch. Okay, bumm, Feuer frei. Sag emol. Blei für jeden Deppen. Aber war todsicher, schee. Pass auf, das Schloss knacken mer. Und dann, mein ich, sind mer bei Victoria. Weißt du, wer ich bin? Natürlich. Sie ist tot, nicht wahr? Komm und bleib dicht bei mir. Wohin gehen wir? Steig ein. Es ist erledigt. Gute Arbeit, 47. Bringen Sie sie zum Exfiltrationspunkt. Was machen Sie da? Warum will die Agency dich? Ich weiß nicht. Ich schätze, ich... Diana ist für dich gestorben. Wieso? Bitte. Sie war meine einzige Freundin. Sie hat mich von den Ärzten befreit. Erzähl mir von den Ärzten. Ich kann mich kaum mehr erinnern. Es ist wie in einem bösen Traum. Wieso? Das kriege ich noch raus. Sir, hier ist niemand. Unser Mann scheint sich abgesetzt zu haben. Verdammt, das hatte ich befürchtet. Setzen Sie sämtliche Agenten auf ihn an. Hören Sie, Jade? Finden Sie 47, bevor er uns durch die Maschen schlüpft. Okay, Leit, des war's mit dem ersten Auftrag. Kinderspiel, oder? Du musst wachsam sein. Die Agency kennt meine Verstecke und sie werden nach uns suchen. Das ist der sicherste Ort, den ich kenne. Kann ich mitkommen? Versteck dich, bis ich weiß, was los ist. Oh. Sie haben mich angerufen? Ja. Oh. Du musst Victoria sein. Komm rein, mein Kind. Danke für Ihre Hilfe. Das Mädchen ist wichtig. Nehmen Sie das. Wir werden gut auf sie aufpassen, mein Sohn. Diana sagt, du brauchst diese Kette. Verlier sie nicht. Kommen Sie wieder? Ich beobachte dich. 37,50 die Nacht. Keine Partys. Hallo? Birdie, wir müssen reden. Ihr Ruf eilt Ihnen voraus, mein Freund. Ehrlich. Ich bewundere einen Mann, der die Hand abbeißt, die ihn füttert. Ich nehme mal an, dass Sie Informationen brauchen, und ich kann sie Ihnen vielleicht auch geben. Aber zuerst müssen Sie was für mich tun. Hören Sie zu? Cool. Da ist doch dieser neureiche Schnösel, der sich selbst König von Chinatown nennt. Understatement ist nicht so sein Ding. Und es wäre schön, wenn er mal abtreten würde, wenn Sie verstehen, was ich